Технического модерна селить кеденьку. From International Space Station for NASA ground control. Copy, Houston. Copying loud and clear, ISS, roger. Houston, we received a strong broadcasting signal on all frequencies. Will you copy? Maybe just a galactic interference, ISS. Roger. No, Houston, it's getting louder, and it's coming from an unidentified flying object. I suppose it's some of your famous speech cookies, Captain Commander Stango. I repeat, there is a fast rising unidentified commander. Von den Millionen von Sternen hast du am schönsten geleuchtet. Näher kommen, hat es mir die Augen befeucht. War geblendet von dem Blauen, bin auch gleich gelandet. Doch mein Schiff bekam das ab und somit war ich gestrandet. In dem Spiel eures Lebens spielte ich dann die Rollen, die die anderen Angsthasen nie spielen wollen. Ich kam als Junge zur Welt und das fand ich auch gut. Hab die Geschichte studiert und las von Irre und Mut. Ich hab den blauen Planeten zuerst aus Neugier betreten. Ich sprech von Frieden und Liebe und konstruiert nur Raketen. Ihr habt die Gene des Kriegs in eurem Blut und im Hirn. Doch auch das Damoklesschwert hängt nur an einem seidenen Zwirn. Irgendwann fing es dann mit den Frauen an. Ich wurde süchtig nach Liebe wie im Fieber. Königin der Nacht, doch dann traf sie auch mich. Sie stach mir mitten in mein Herz, es war ein heißer Stich. Sie war nur einmal mit dabei in meiner Galaxie. Das war ein ultra geiler Kick und den vergesse ich auch nie. Doch leider war ich nicht von hier und so ging alles schief. Bloß weil ich andere Frauen mochte und mit denen auch schlief. Ich hab den blauen Planeten vielleicht mal viel zu spät betreten. Doch in Wahrheit ging's halt immer schon um Macht und Moneten. Es ist zwar nicht sehr amüsant, doch ich hab's trotzdem kapiert. Ihr seid mein glücklich, der euch auch gegenseitig observiert. Ich war schon immer etwas anders und das machte euch bange. Ihr habt wie Ratten gekämpft und nahm mich voll in die Zange. Ich musste Level 1 verlassen und zog um ins Exil. Dort fand ich Sonne und das Meer, es war ein Freundschaftsspiel. Ich hatte jahrelang gekämpft, bin jetzt auf Level 2. Wir spielen Siedler, aber live und ich bin voll dabei. Eure wahre Stärke ist nun mal die Keilerei. Ich hab mein Raumschiff repariert und damit war ich frei. Ich hab den blauen Planeten vielleicht noch viel zu früh betreten. Vielleicht erspart ihr euch in Zukunft eure Scheiß-Rivalitäten. Doch wer glaubt schon noch an Wunder bei eurer Spießer-Moral? Und so fühle ich mich gelangweilt und verpiss mich ins All. Leider nicht geschnallt, es ist der blanke Hohn. Ihr seid noch lange nicht die Krönung, sondern Beta-Version. In dem Spiel eurer Gattung hier auf dieser Erde seid ihr ohne Schäfer nichts als eine Krisenherde. Ich glaube weder an die Götter noch an einen Gott, denn nur im Namen dieser Wesen glüht der Herrscher fort. Ihr geht für jeden faulen Zauber auf den nächsten Strich. Ich seh von hinten durch den Spiegel und glaub nur noch an mich. Ich werde im blauen Planeten vielleicht mal wieder betreten. Doch das kann Lichtjahre dauern, das ist Physik, da hilft kein Beten. Wenn eure Menschheit da noch da ist, fände ich das Wunder wunderschön. Doch im umgekehrten Fall wird sich die Erde weiter drehen. System fiel es mir plötzlich ein, denn im Rückspiegel erkannte ich den blauen Schein. Ich war schon einmal hier vor circa 100.000 Jahren. Ein fieser Virus war mir direkt ins Gedärm gefahren. Ich konnte es wirklich kaum noch halten, es war mega dringend. Mir war der Landeplatz egal, der Druck war sowas von Zwing. Es hieß Neandertaler, setzte ich den ersten auf. Und aus dem nächsten Köttel wurden dann die hohen Staufen. Nicht zu allererst betreten. Es gab nur Affen, keine Menschen. Und ich kam gänzlich ungebeten.
Verwechslungen der Humanen bei meinem Besuch dennoch die Wende. Ihr seid entstanden auf der Basis meiner Weltraumexkremente. So, und jetzt machen wir das Maschinchen schön mal wieder aus und nehmen unsere Medikamente. Ich hab den blauen Planeten ins nächste schwarze Loch getreten. Ich hab den blauen Planeten.